Hallo! Heute werde ich versuchen, das Lied Porzellan zu singen. Dieses Lied wurde von Fahr in Urlaub komponiert. Ich bin ein bisschen nervös. Das ist nicht schwierig zu sehen, zu bemerken. Das ist auch das dritte Mal, in dem ich versuche, dieses Video aufzunehmen. Ich hoffe, dieses Mal ist das Mal. Ich mag sehr dieses Lied, besonders wegen seiner Message. Was ich verstehe ist, dass man muss auch auf die guten Sachen im Leben achten und nicht nur auf die schlechten. Und lass uns sehen, wie Porzellan von mir gesungen wird. Das Glück ist immer da, wo du nicht bist. Du wirst immer das, was du nicht kriegst. Und du beklagst dich. Es ist nicht fair. Schön ist nur das, was du verpasst. Du brauchst irgendwas, was du nicht hast. Du bist nie zufrieden. Du willst immer mehr. Du weißt gern wie sie. Du weißt gern wie er. Du weißt gern jemand anders. Hauptsache irgendwer. Glück gibt es überall. Vielleicht auch hier. Es liegt an dir. Du weißt gern wie ich gerne. Du weißt gern wie er muss. Du weißt gern wie eine dieses Du weißt gern wie er livestream шт Du weißt gern wie »Nach einительdiest, bis er zuweilen«, denn du weißt So vielen Dingen, achtlos vorbei, für ehemals Sklave der Angst, nie wirklich frei, mach dir das Leben, doch nicht so schwer, du wärst gern wie sie, du wärst gern wie er, du wärst so gern jemand anders, Hauptsache irgendwer, Glück gibt es überall, bestimmt auch hier, es liegt an dir. Vielleicht wirst du's begreifen, irgendwann, und wenn's soweit ist, bitte denk daran, Glück ist zerbrechlich, fass es vorsichtig an, wie Borzellan. Du wärst gern wie sie, wie sie, wie sie, du wärst gern wie er, du wärst auch gern jemand anders, Hauptsache irgendwer, Glück gibt es überall, wir sind auch hier. Ich möchte nur hinzufügen, dass ich meinen Stock, meinen heiligen Stock mitgebracht habe, weil ich glaube, dass er mir Glück bringt. Aber beăn hö afterwards, dass ich meinen Stock mitgebracht habe. Ich hoffe, dein grandfather und键 bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.